Wir beginnen gemeinsam. Mache das nach, was ich dir vormache. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ich werde jetzt ein bisschen schneller. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Achtung, es wird immer schneller. Wir haben nun den Körper ein bisschen aufgewärmt. Jetzt brauchen wir noch ein Mini-Warm-up für unsere Stimme. Einige dieser kleinen Melodien wirst du nachher im Lied wiedererkennen. Aber bevor es soweit ist, lernen wir zunächst zwei Handzeichen kennen, die wir heute noch öfter brauchen werden. Unser erstes Handzeichen sieht aus wie eine Faust. Das heißt Do und klingt so. Do. Das zweite Handzeichen sieht so aus. Hier sind die Finger gestreckt und die Handinnenfläche zeigt zu dir. Es nennt sich so und klingt so, du, so, du, so, du. An was erinnert dich dieser Klang? Es ist die Feuerwehrsirene. Die Feuerwehrsirene klingt genau wie do, so, do. Das so gibt es nicht nur hier unten, das so gibt es auch hier oben. Und dann klingt das so. Du, so, du, so, du, so, du. Jetzt bist du an der Reihe. Ich zeige dir diese Zeichen und du darfst die richtigen Töne und Silben dazu erraten. Es geht los mit Du. Zu dieser Klavierbegleitung, die wir gerade gehört haben, gibt es auch eine schöne Melodie und die lernen wir jetzt gemeinsam. Du siehst hier die Noten und ich singe dir vor, wie das klingt. Du musst also die Noten nicht lesen können, du kannst es einfach so mitverfolgen. Kuckuck. Gemeinsam. Das Kuckuck singen wir nicht, weil es nachher das Kuckuckslied wird. Nein, weil die zwei Töne genauso klingen wie ein Kuckuck. Singen wir es nochmal gemeinsam. Kuckuck. Sehr schön. Ich singe dir eine neue Melodie vor. Wiederholen wir die gemeinsam. Das ist der erste Ton. Und die nächste Melodie klingt ganz ähnlich. Pass mal auf. Auch hier singen wir nochmal gemeinsam.
schon aus unserem Warm-up für die Stimme. Und die ersten beiden Töne klingen hier wieder wie der Kuckuck. Gemeinsam nochmal den Schluss. Nu, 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 nu. Dann fehlt uns jetzt eigentlich nur noch der Text. Den können wir natürlich sprechend lernen, wobei wir eines gleich gesungen einfügen. Das Klipp-Klapp. Das klingt so wie unser Kuckucksruf von gerade eben. Kuckuck. Und das heißt jetzt Klipp-Klapp. Sing das mal nach. Klipp-Klapp. Und der Schluss hat gleich dreimal Klipp-Klapp hintereinander. Der ist etwas länger und heißt Klipp-Klapp, Klipp-Klapp, Klipp-Klapp. Bitte zusammen. Klipp-Klapp, Klipp-Klapp, Klipp-Klapp. Hör ihn dir genau an, den Text, und dann sprich ihn nach. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Klipp, klapp. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Er mahlet das Korn zu dem täglichen Brot. Er mahlet das Korn zu dem täglichen Brot. Und haben wir dieses, so hat's keine Not. Und haben wir dieses, so hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Jetzt hast du bereits alles gelernt, was du benötigst, um dieses Lied nun gemeinsam mit mir zu singen. Wir tun dies in einem langsamen Tempo und in einem weiteren Durchgang fügen wir dann nochmal unsere Geheimsprache, unsere Handzeichen hinzu. Das Do und das So. Und erst danach wird es ein bisschen schneller. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Klipp, klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp. Er mahlet das Korn zu dem täglichen Brot. Und haben wir dieses, so hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Klipp, klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp. Er mahlet das Korn zu dem täglichen Brot. Und haben wir dieses, so hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Wie versprochen, jetzt wird's ein bisschen schneller. Du kannst übrigens noch mehr Strophen finden unter dieser Adresse. Und damit du bei diesen Strophen etwas variieren kannst, kannst du entweder singen oder du kannst auch die Body Percussion vom Beginn des Videos mit einbauen. Erinnerst du dich noch? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Genau, das ist das eine. Oder das andere ist, du gehst mal in die Küche und suchst dort Instrumente. Du kennst einen Kochlöffel. Wenn du auf ein anderes Holzteilchen schlägst, können wir ganz gut Schlagzeug imitieren. Oder ich habe hier noch eine Reibe gefunden. Das kann man auch sehr gut mit einbeziehen. Schau es dir mal an und probier es aus. Viel Spaß dabei! Es klappert die